Das ist Scarlett. Sie ist seit kurzem zurück von Ihnen. Auslandsaufenthalt in Schottland. Scarlett, warum wolltest du nach Schottland gehen? Mein Professor hat mir diesen Auslandsaufenthalt erfunden. Hallo. Scarlett, ich glaube, dass du ein Schemester im Ausland verbringen solltest. Ja, warum nicht? Wo könnte ich das machen? Ich denke, dass du nach Schottland gehen solltest. Ich war dort und fand es sehr schön. Und wie bist du nach Schottland gekommen und wie war die Reise dort? Ich bin mit dem Flugzeug nach Schottland geflogen und habe dort schon sehr nette Leute kennengelernt. Ich finde es toll, dass die Schottland durch die Schmester aussehen solltest. Meine Freundin und ich wird nach Schottland gehen. Herr Dolmen, ich spreche in Englisch. Ich habe von mir gehört, aber ich weiß es nicht mehr. Ich habe gehört, dass du über die Schottische Stereotypen gesprochen hast. Sie sind oft nicht schlecht. Du wirst es für dich selbst sehen. Wer warst du am meisten überrascht? Ich war sehr überrascht über die Freundlichkeit der schlottischen Leute. Ich habe so ein schlechter Tag. Ich habe nicht mehr woanders. Es ist ein schlechter Tag. Es ist ein schlechter Tag. Ja, es ist ein schlechter Tag. Was war am schwierigsten? Ich fand es sehr schwer ein Konto zu ihrer Übung. Ich möchte ein neues... Okay, ich werde deinem Mobiltelefon anbieten, an einem emergency-kontakt. Und dann kann ich deinem Stock-Code anbieten. Ich bin sorry. Wenn du guterlärstst, was hast du in Schotteln gemacht? Ich habe an der Waffer heißt du gearbeitet. Guten Morgen, Klasse. Ich heiße Scarlett. Lasst uns beginnen. Wir waren so lucky zu haben Scarlett hier, zu helfen uns mit der Projekt. Und wir hoffen, dass durch unsere Geschichte, wir werden die Probleme, die Probleme und die Rewarden von dem Leben und Working Abroaden zeigen. Ich bin so dankbar, dass ich das Erfahrung habe in Schotteln gemacht habe. Und ich bin so dankbar, dass die Studenten αποfüッt meine Störrung gemacht ist. Ich bin so dankbar, dass ich mich, dass sie das Studierende sollen. Und ich bin so dankbar, dass meine Störrie Oh, I'm going to be